Oh Mann. Oh, nice. Ist ein bisschen ausgeartet, aber egal. Ich hoffe, wir bringen alles rein. Aber das ist die Aufgabe für Damaris in der Ferien. Hello und willkommen zu dem fast. Nein. Hallo und willkommen zu dem aus. Nicht zu dem, aus unserem. Hallo und willkommen aus unserem. Oh Mann. Hallo und willkommen aus unserem aufgeräumten Büro. Tada! Es ist tatsächlich heute Morgen definitiv aufgeräumt worden. Ah ja, und übrigens, ab dem und dem lassen wir uns da nicht stören. Es gibt gleich einen neuen Vlog. Willkommen dazu. Schön, hast du eingeschaltet. Es geht ums Packen. Wir gehen in die Ferien. Vielleicht merkt ihr das, ich bin ein bisschen nervös. Aber das macht nichts. Wir schaffen das. Es ist heute Mittwoch. Am Samstagmorgen früh fahren wir ab. Das heisst, am Freitagabend spätestens gepackt haben. Und wir fangen heute schon mal an. Und eigentlich habe ich die ganze Zeit hin und her studiert, ob es Sinn macht, jetzt noch ein Nähprojekt anfangen. Und ich habe jetzt kurzerhand entschieden, ja. Wir sehen ja dann, ob es fertig wird. Aber ich hole jetzt mal die Sachen, die ich brauche dafür, und nehme euch ein bisschen mit in meinem Struggle vom Nähen. Viel Spass. Ich habe hier einen wunderschönen Leinenstoff und da habe ich einen wunderschönen Leinenrock. Und mein Ziel ist jetzt eigentlich, den hier nachzunähen aus dem Stoff. Ich habe auch einen passenden Faden. Ich habe eine Stoffschere. Was kann schon schief gehen? Falls ihr ein Tutorial erwartet habt, sind ihr da auf dem Kanal bestimmt am falschen Ort für Näh-Tutorials. Ich mache es einfach so, wie ich mir das irgendwie vorstellen kann, und hoffe, es klappt. Mal schauen. Ich habe mir behelfsmässig schön aus Zeitungen so eine Vorlage gebastelt, ausgeschnitten, wie auch immer. Ich schneide jetzt da einfach. Ich hoffe, das funktioniert. Ich hoffe, das funktioniert. So, ich habe jetzt hier mein Rückteil und da habe ich meine beiden Vorderteile. Ich habe gemerkt, ich muss noch Knöpfe posten, wenn ich da einen Haufen Knöpfe mache. Hehehe. Vielleicht nehme ich die dann auch in die Ferien mit und tue die dann in den Ferien annähen. Aber ich glaube fast, so weit bin ich jetzt, dass ich das Rückteil kann zusammennähen mit den beiden Vorderteilen. Ich glaube, das machen wir jetzt gerade. Während ich da irgendwie wieder am Nattel und der Maschine hängen geblieben bin, hat sich die Phoebe gemütlich gemacht. Mann, Phoebe! Tschüss, Mami. Mami. Tschüss, ihr kleinen Bub. Soll ich zumachen? Soll ich zumachen? Ja, ganz gut. Ganz zu. Ich tue noch ein bisschen nähen, gell? So, da hätten wir die drei Teile zusammengenäht. Und ich würde mal sagen, ich habe das Gefühl, er ist ein bisschen stark. Aber ich glaube, wir müssen noch zwei, drei Mal waschen und dann ist das tipptopp. Oh, nice! Es gefällt mir, es ist mega schön. Jetzt hätte man da natürlich noch können darauf achten, dass die genau schön aufeinander kommen, aber ja. Ja, schau. Ich habe jetzt gerade die Abnäher gemacht da für Figurbetonung hinein. Und jetzt ist mir in den Sinn gekommen, dass da auf der Seite bei dieser Naht da theoretisch ja beim anderen Rock ein Sack wäre. Ein Hosensack. Und eigentlich wollte ich das unbedingt auch machen, weil ich habe vermutlich, nein, nicht nur vermutlich, es hat bestimmt noch genug Stoff, muss ich das also wieder auftrennen und nochmal nähen. Was kann schon schief gehen? So, neuer Tag. Es geht noch 2 Tage. Ist jemand mit dem Bagger durchgefahren? Ja, Oh. Auto. Ein Lastwagen und ein Bagger drauf oben? Ja. Ich will mal behaupten, einiges ist von der Liste abgestrichen. Oh. Richtig, richtig gut. Ich habe heute mal die Säcke noch genäht für das Kleid. Guck mal. Und wir machen noch einen Äpfelfladen. Ja. Willst du helfen? Ja. Zum Mittag, weil wir noch einen Haufen Äpfel haben. Den Teig habe ich schon gemacht. Ja, es kommt langsam, es kommt langsam. Da. Jetzt ist heute vor allem noch saugern, Bettwäsche waschen, vor allem noch ein bisschen Wäsche machen ist noch dran. Und morgen noch Kleinigkeiten. Das Zalando-Päckchen zurückschicken und noch ein paar Briefe auf die Post bringen und so. Und packen vor allem. Aber ich glaube, das schaffen wir. Das schaffen wir, oder? Update zu meinem Nähprojekt. Ich habe jetzt hier Hosensäcke noch genäht. Zweimal. Und jetzt, das ist natürlich jetzt dumm, dass ich das schon zusammengenäht. Das habe ich vorher nicht bedacht. Jetzt muss ich das wieder auseinandernehmen. Na super. Aber die kommen dann eigentlich irgendwie da so dazwischen. So. Also, nice ist er ja schon. Ich habe jetzt Hosensäcke. Ich weiss noch nicht, ob ich da noch absteppen soll. Ich glaube, das würde noch Sinn machen. Aber auf beiden Seiten. Und das ist da unten, naja, ist nicht so toll geworden, aber es ist mein erster Rock. Da ist besser geworden. Und jetzt, glaube, kümmere ich mich mal noch um das Absteppen da, dass das schöne Nähte gibt und dass die dann auch heben. Das wäre so das Ziel. Das mit dem Absteppen hat wunderbar funktioniert. Und da mache ich grad weiter mit den so Abnäher für die Figurbetonung. Und ich habe die von Hand mal provisorisch festgenäht und habe dann das erste Mal mein Bögeli vorgenommen und habe das probiert, so irgendwie ein bisschen zu fixieren. Am Freitag geht's grad weiter. Ich habe da aus dem restlichen Stoff noch so einen grossen Streifen ausgeschnitten und habe den auch so ein bisschen zurechtgebögelt, damit der Bor gefaltet ist sozusagen, um dann rundherum zu nehmen für den Rock oben als Bund sozusagen, genau. Und da habe ich aus dem wirklich letzten Reststoff nochmal ein längeres Band ausgeschnitten, das gerade so breit ist, dass für, ich glaube, für die Klopfseite, dass die ein bisschen mehr fixiert ist, dass es nicht gerade ausreißt oder so. Ich würde mal sagen, das nehmen wir jetzt mal fest und hoffen, dass ich dann noch reinpasse. Das sollte ja eigentlich ein Packvideo geben und nicht ein Nähvideo. Ist ein bisschen ausgeartet, aber egal. Wir kümmern uns jetzt mal um meine Kleider. Ich habe übrigens Packliste mir geschrieben da. Und es sind 2 Seiten geworden. Ich nehme die jetzt mal mit und dann gehen wir in meinen Kleiderschrank. Da haben wir noch Sachen gerade frisch zusammengelegt. So, die kommen jetzt auch noch da rüber. Also, was haben wir da? 10 T-Shirts. Ein Pulli, 3 bis 5 kurze Hosen. Gut. So, noch eine Bluse. Kleider. Das ist der Koffer für Kleider. Für alle Kleider. Ich hoffe, wir bringen alles rein. Ich glaube, ich hole dem Kleinen seine Kleider auch noch gerade. Wir haben uns jetzt noch kleine, lange, grosse Pause gegönnt heute Nachmittag. Ich bin zu meinen Eltern mit dem Kleinen und mein Mann ist noch ein bisschen Töff fahren. Und wir haben es noch mal so ein bisschen daheim genossen. Und mit meiner Familie, weil in der Ferien sind wir ja dann mit meiner Schwiegerfamilie. Und ich freue mich mega. Und jetzt kommt noch der Rest zum Packen. Und noch das letzte Stück Nähen, für das muss ich Kamera, nein, nicht Kamera, die Nähmaschine nochmal aufstellen. Und dann hoffe ich, das klappt. Und morgen Morgen früh, 4:30 oder so, geht's dann los. So, da hätten wir alles. Das muss jetzt alles da in den grünen Koffer rein. Juhu! Es ist 10 ab, 9:15 und wir haben mehr oder weniger fertig gepackt. Das heisst, ich mache mich jetzt gerade noch dran, an meinem Rock wieder zu nähen, weil der muss auch noch irgendwo rein. Stimmt, der muss ja auch noch irgendwo rein. Ich tue das noch fertig nähen, was ich habe. Und dann muss ich euch unbedingt noch etwas zeigen. Und zwar bin ich noch Knöpfe posten. Ich habe mega schöne entdeckt. So sehen sie aus. Sind so ein Schimmer drauf. Und ich finde ja, dass das richtig gut passt. Aber das ist die Aufgabe für Damaris in der Ferien. Ich habe es geschafft. Das Nähen ist fertig. Es ist oben eigentlich alles so weit genäht. Und unten habe ich jetzt auch noch versäubert. Auf jeden Fall. Wenn ihr den Rock ganz fertig wollt sehen, mit den Knöpfen dran, dann müsst ihr mich unbedingt abonnieren. Weil vielleicht ist er nächste Woche schon fertig. Ich werde noch ein bisschen vloggen von Italien aus. Und ja, ihr seid dann herzlich willkommen wieder, um mein Video zu schauen. Morgen fahren wir ab. Let's go. Und ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Und ich wünsche euch noch einen schönen Abend und Gottes Segen bis zum nächsten Mal. Tschüss.